Hallo meine lieben Freunde, heute wieder eine Folge von Michael Grant Klartext. Und ihr wisst ja, ich bin ein Journalist der Vergangenheit, so nenne ich mich selber, weil ich journalistisch die Geschichte des Zweiten Weltkrieges angehe, und zwar mit juristisch verifizierten Quellen. Und eines meiner Hauptpunkte war herauszuarbeiten, wie kam es überhaupt zum Zweiten Weltkrieg? Ist der böse Hitler einfach morgens aufgewacht und hat gesagt, so, jetzt zerstöre ich die ganze Welt und ich will alle töten? Oder gab es andere Gründe? Und diese Gründe werde ich euch peu à peu in verschiedenen Videos darlegen, weil ich natürlich die Vorgeschichte des Krieges in Adolf Hitler eine Korrektur Band 3, ein sehr umfangreicher Band, und die Geschichte des Polenfeldzuges in Adolf Hitler eine Korrektur Band 4, beide Bände sehr umfangreich und mit Tausenden von Quellen wiederum belegt, die ich natürlich nicht alle einzeln nennen kann. Ihr könnt diese Quellen alle in meinen Büchern nachlesen. Heute geht es darum, dass es ja heißt, dass Polen total unschuldig war am Ausbruch des Zweiten Weltkrieges. Ich habe ja dazu auch ein Video gemacht, das sehr erfolgreich war. Polen war nicht unschuldig. Heute möchte ich euch eine weitere Provokation der Polen erklären, und zwar, die sich kurz nach der Machtübergabe an Hitler ereignet hat, und zwar der polnische Überfall auf die Westerplatte in Danzig. Die Westerplatte ist eine 600 Meter breite und 2 Kilometer lange Halbinsel am Danziger Hafenkanal. Sie war als Folge des Ersten Weltkrieges ebenfalls vom Deutschen Reich abgetrennt worden und hatte, dazu Danzig gehörig, den Status einer freien Stadt. Die Westerplatte war laut Beschluss des Völkerbundes vom 14. März 1924 den Polen als Platz zum Löschen, Lagern und Transport von Sprengstoffen und Kriegsgerät zuerkannt worden. Demzufolge verfügte die polnische Armee auf Danziger Boden über ein großes Munitionsdepot. Das polnische Oberkommando errichtete im Außenposten Westerplatte ein Hafenbassin, Ausladekräne und Vorratsschuppen, dazu eine Kaserne für Mannschaften in Kompaniestärke. Insgesamt wurden von der polnischen Armee 2 Offiziere, 20 Unteroffiziere und 66 Mannschaftssoldaten stationiert. Trotz dieser polnischen Militärpräsenz gehörte der Bereich aber nicht, ich wiederhole, nicht zum polnischen Staatsgebiet. Nach 1933 bauten die Polen das Munitionslager trotzdem zu einer geschlossenen Befestigungsanlage aus und stationierte dort die Marineinfanterie. Der Völkerbund erhob Einspruch dagegen, aber die Polen errichteten weitere Militärbefestigungen auf der Westerplatte, zu denen vorbereitete MG-Stellungen und ein befestigtes Verteidigungssystem zählten. Alles völkerrechtswidrig. Dazu kamen ein 7,62 cm Feldgeschütz, 2 3,7 cm Packgeschütze, 18 schwere und 23 leichte Maschinengewehre. Für die Marineinfanterie waren Gewehre, Pistolen und Handgranaten vorgesehen. Somit verfügten die Polen über eine schwer armierte Befestigungsanlage auf einem eigentlich entmilitarisierten Territorium eines anderen Staates, Danzig. In den meisten Büchern wird also verschwiegen diese Provokation der Polen und dass die Polen völkerrechtswidrig eine armierte Befestigungsanlage auf der Westerplatte errichteten. Es sollte lediglich laut Völkerbund ein Depot für Munition sein, aber keine armierte Befestigungsanlage mit Marineinfanterie. Von den deutschen Historikern und vom Mainstream natürlich überhaupt nicht beachtet wird diese Provokation und die Tatsache, dass Polen kurz
nach der Machtübergabe am 6. März 1933 entgegen den Bestimmungen des Versailler Vertrages die Westerplatte in Danzig de facto besetzen ließ. Es war de facto eine Besetzung, da kann man drumherum reden, wie man will. Und man kann es auch nicht beschönigen. Marschall Pilsudski ließ am Tag nach den deutschen Wahlen die polnische Garnison am Eingang des Danziger Hafens sogar noch durch ein Bataillon Marineinfanterie verstärken. Dies geschah entgegen, ich habe es bereits gesagt, dies geschah entgegen den Abmachungen und ohne Genehmigung durch den Hohen Kommissar des Völkerbundes. Die Verhandlungen darüber im Völkerbundrat endeten am 15. März 1933 mit einem Kompromiss. Einen Tag später wurden die polnischen Verstärkungen zurückgezogen. Im Völkischen Beobachter wurde das Verhalten des ewig vertragsbrüchigen Polens angeprangert und dieses als östlicher Raubstaat bezeichnet, der in Genf eine katastrophale Abfuhr habe hinnehmen müssen. Der polnische Historiker Stanisław Markiewicz und ehemaliger Chefredakteur des LOWO in Wilna sah in der Westerplatten-Affäre einen Versuch Pilsudskis, das Reich zu provozieren. Es steht fest, dass Polen Truppen im Korridor so versammelte, dass sie jederzeit zu einer Strafintervention gegen Danzig oder Ostpreußen eingesetzt werden konnten, wofür ja ausgearbeitete Aufmarsch- und Operationspläne vorlagen. Das jedenfalls stellt die Historische Kommission des polnischen Generalstabes fest. Und diese Quellen sind auch in meinem Buch angegeben. Verschwiegen wird also, dass bereits im Januar 1933 polnische Operationspläne vorlagen, Truppen über die Westerplatte nach Danzig einmarschieren zu lassen. Demnach war Hitler zu Recht, und ich wiederhole zu Recht, besorgt, denn die Reichswehr mit ihren gerade mal 100.000 Mann konnte sich allein gegen Polen mit seinem Heer von 298.000 Mann in Friedensstärke nicht schützen. Dieses Ausgeliefertsein gegenüber den Polen sollte Hitler nicht mehr vergessen. Der Völkische Beobachter schrieb, die polnische Besetzung der Westerplatte sei eine Aktion direkt gegenüber Danzig, wie sie schwerer kaum gedacht werden kann. Und 2 Tage später titelte der Völkische Beobachter, Polen fordert auch Deutschland heraus. Sogar die moderate Frankfurter Zeitung schrieb, der Konflikt zwischen Danzig und Polen spiegele das Bestreben Polens, seine Machtpositionen in Danzig über die vertraglich zugesicherten Rechte hinaus zu erweitern. Ich wiederhole, Polen hat das Deutsche Reich seit Jahrzehnten, seit Ende des Ersten Weltkrieges immer und immer wieder provoziert. Und auch die Affäre der Westerplatte hat das eindeutig gezeigt. Warum wird dieser entscheidende Fakt in unseren deutschen Geschichtsbüchern, wenn dann nur am Rande oder überhaupt nicht erwähnt, und in den Schulbüchern findet er überhaupt keinerlei Nennung? Eine Provokation, auf die das Deutsche Reich einfach antworten musste. Ich werde in den weiteren Videos wiederum auf die Provokationen der Polen eingehen. Ich möchte an diesem Zusammenhang aber noch auf mein neues Buch hinweisen. Deutschland muss vernichtet werden. Ihr seht hier auch ein Plakat zu diesem Buch. Es ist ein Buch, alleine am Titelbild seht ihr Angela Merkel, Stalin, Churchill und Roosevelt, das total provozieren wird. Das Buch hat über 950 Seiten und 130 Fotos und über 2100 seriöse Quellen. In diesem Buch beschreibe ich klipp und klar den Massenmord an uns Deutschen. So genau wurde der Massenmord an unserem Volk noch nie beschrieben. Und ich habe etwas gemacht, was es weltweit noch nicht gab. Ich habe eine Gesamtbilanz
der deutschen Massenmordopfer, die sich über Seiten hinweg erstellt mit den jeweiligen Massakern und den Todesopfern und habe dann zum Schluss des Buches eine Gesamtbilanz der Massenmorde an uns Deutschen zusammengestellt. Diese Zahl ist so hoch, dass ihr es wirklich nicht glauben könnt. Aber in jedem einzelnen Kapitel beschreibe ich, wie diese Zahl errechnet wurde und wie diese Zahl auf Dokumenten beruht. Ich weiß nicht, aber ich denke einfach, dass dieses Buch ziemlich schnell verboten werden wird. Deshalb bestellt es heute schon vor. Es erscheint Ende November, Anfang Dezember. Aber wenn ihr es heute vorbestellt, dann seid ihr auf der sicheren Seite, weil man kann ein Buch nicht verbieten, bevor es überhaupt erschienen ist, sondern erst, wenn es erschienen ist. Und in dem Moment habt ihr ja das Buch ja dann schon. Ihr könnt auch meinen kostenlosen Newsletter auf www.michaelgrant.de abonnieren. Jede Woche ein neuer Artikel, mehr zu aktuellen Themen. In meinen Videos mache ich ja, wie ihr es euch gewünscht habt, mehr zeitgeschichtliche Themen. Ich bleibe an diesem Thema dran. Ich wünsche euch alles Gute. Lasst euch nicht verdummen, sondern seht die Geschichte so, wie sie wirklich war. Ich für mich mache einen Teil dazu, dass diese Geschichte, die manipuliert, beschönigt und verfälscht wird, dass sie einfach so unter die Menschen kommt, wie sie wirklich war. Und zwar aus der Sicht der damaligen Protagonisten und aus der Sicht von Dokumenten, die heute entweder beschönigt, verschwiegen oder verfälscht werden. Ich wünsche euch alles Gute, bis zum nächsten Mal. Euer und ihr, Michael Grant.